Ach, Digga. Ich ruf net zehnmal an, aber er geht mit Absicht net dran. Ich hab ihn schon 20.000 Mal eingeladen, aber also wenn man das wohl sieht, dann bin gespannt, was er dazu Ausrede sagt. Ach, Timo. Mann, wie lang möchtst denn da die Runden spielen? Die Runden kann net so lang dauern, zefix. Hallo? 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 Satz in e Party, Mann. Hallo? Ja, genau, alle widder uff mi. Sehr klar. Ja, spielst gar net Creative, na, gar net. Ich bin grad zu sich einer gegangen, also beschwer dich net. Ja, schon klar. Oh, Scheiße, das is da einer. Ja. Timo, warum bist denn du net einegangen? Ich hab dich 10.000 Mal eingelaadt und beim Handy angerufen. Weil es, wie oft magst du das nur wissen, dass ich das WLAN beim Handy ausgeschaltet hab? Warum? Dass ich zocken kann, weil sonst das WLAN bei mir net gescheit geht. Is ja los, dann kann ich da net schreiben. Schreiben kannst du mir schon. Und ich spiel mal um 7 und ja, ich war um 7 ja schon. Du zockst schon und schreibst mir nix. Weil du hast schon gezockt, aber hast nix geschrieben. Ich fürcht mich, dass mir der Runner wieder den Header drückt. Sind da so viele Leute drin? Das eine is Kirsten und das andere der Robin. Der geht in meine Klasse, die andere net. Aha. Die andere, gell? Hab ich schon recht. Scheiße, ich will die da. Und das für ein Das war mein Gedanke, wo ich denke. Ja, auf deine Sachen. Ich hab net die Map. Ach so, das is Tilted. Nein, das is net Tilted. Ja, Leit und Kinner. Gar nix. Ich bin blank. Ja, Segler. Ich hab kein Metz mehr. Scheiße, hab ich net gekriegt. Timo, das habt's net normal gespielt. Ja, ich kann dir sogar ein Foto schicken, weil ich einen Win geholt hab. Mein siebter Win. Und kannst ja schon eh gemacht haben. Nein, weil ich da sogar noch Skin hab. Und den gleichen. Elli, ich hab mir halt ein Angebot für den Giant vor allem machen lassen mit dem Fox-Dämpfer. Was? Hey, 1800 Euro. Na, KTM muss ich mal schauen, vielleicht kauf ich mir einen Giant. Eigentlich wollte ich mir Scott kaufen, aber der hat 2500 Euro viel bleibt, das war mir noch ein wenig voll. Was mit dem Brawler, auf das du so lang wartest? Ja, das weiß ich net, wann er kriegt, weil die alle Lieferverzögerung haben. Entweder ich schau jetzt nach dem Giant, das kostet mir 1800 Euro, und das KTM auch. Aber das fühlt sich so geil an, wenn du oben drückst, die haut's einfach rüber wie den Tee. Ich bin mit dem Giant da rumgefahren, das is auch ganz geil. Sagst du Giant oder KTM? Eli, Meinung? Ich hätt auch so KTM. Was denn Giant? Eli, Fox oder RockShox Dämpfer? Keine Ahnung, kenn mich da net aus. Schwere Entscheidung, 1800 Euro. Eli, er war in er drin. Ja. Ja, gut. Stream wieder. Ja. Der Eli war mit. Hä, hat ma do nur drei Waffen? Na, wenn du T schaust. Was is denn das für e alte Map? Das schaut aus wie Sattel Split. Hä, das is gar net so, das is ganz anders. Wen auch immer ich da gerade Double oder Triple Headshot gegeben hab, ne? Ja, jetzt raped einer, wie nice, mit einem Team. Ja. Hä, was is das für e Bot? Der hat doch gar net geschossen. Das is Kerstin. Die kriegt jetzt das Karma. I have a apple pen. Ach komm, Robin, verpiss dich doch. Hä, es is e Hochdeutscher. Hochdeutscher. Nein. Natürlich. Wird noch so. Was ist das denn für ein Bot? Der schießt ja gar nicht zurück. Digga. Ach komm, Robin. Du willst doch bestimmt in meinen Turtle reinspringen. Ja. Wirklich. Da hat er sich nicht geschossen. Laser. Weg mit dem. Der is fei genauso alt wie du. Nicht jetzt mal ansatzweise. Wie alt ist der denn? Ey, wie alt ist der? Ja, mei. Geh awwe. Ey, wie alt ist denn dieser Typ jetzt? Na, ich spiel aber nimmer. Und dann losst du die uff. Da stellst du Tor uff. Scheiß mich nicht an. Aha, was soll denn das heißen? Ja. Wer ist denn jetzt dieser kleine Typ da? Ja, hol den Marco. Oh, Ehre genommen. Ja, dann laggt's so weit, gell? Eli, bei mir laggt's auch weg. Genau, aber wenn ich aufs Maul krieg, laggt's bei mir weg. Ja, ich versteh schon. FPS tot. Crap! Los mit dem Stich! Oh, der Ehre hat jetzt Klo weggefilmt. Ja, der. Ich tu eine andere Map rein. Ja, Segler. Immer wie ich angeschossen am Anfang. Nein. Was? Ich hab schon 90, ich hab genauso gute 90 wie ich. Also nicht so gute. Ach Mann, ja, scheiß mi wieder ei. Das nächste. Da redt er richtig mal. Hey, magst du mit Bau-Battle? Dann schau mal, wer besser bauen kann. Ja, echt. Geh her, da, geh her, geh her, geh her. Ich mit 150 gehabt. Okay, chill einmal, chill einmal, chill, chill. Ja, ja, chill halt. Ja, Segler, spiel nicht. Geh ab. Ja, was tust du? Mann, was wird's denn bei... Du hast einen Vogel, das dürfte ja der mach. Mach. Drei, zwei, eins, go! Möcht ja nix sagen, aber eigentlich so ein Bruch. Ja, haben wir Bau-Battle gemacht. Ich mag dann mehr von der One-on-One-Map normals. Scheiße, Mann. Scheiße. Scheiße. Ja, gemetzt mir, gell. Jetzt is gut. Ja, weiß ich, wie oft das mit meinem Flumme wieder da, wie Kerstin grad erst. Ja, da liegt er, der Flummi. Ach. Ja, ehrlich, kannst du da mehr Rampe mit bauen? Kommst du nicht? Wo denn? Wo bist denn du? Bist du? Ach so, du bist der Holzbauer. Fight der Giganten. Also dein Aim is ja besser, als ich voll weiß nicht, was mach. Da aim ich mit meinem kleinen Zehen noch besser. Digga, das bin ich, du Saupreis. So, sind wieder da. Wie viel Leben hat denn der Manni? Okay, ich hab 58. Ja, komm jetzt nicht mehr. Komm, Event, Event. Ja, ja, komm jetzt zu 420, oder? Ja, ja, komm jetzt, 420 Metz, Mann. Ich weiß nicht. Ja, jetzt sind es auch schon wieder gute 420 Metz. Ja, der edit. Ja, ich kann nicht steuern, komm jetzt wieder. Ich bin auch. Ja. Digga. Parkour gleich in der Luft. Oh, scheiße, Leute, ich bin jetzt, jetzt müsst ihr schnell rüber. Warte mal schnell, warte, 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 ich muss mich schnell wieder Boxfight, wo's? Ich geh kurz pissen. Hange. Dieser Boxfight. Oh, dieser Boxfight. Oh, lieber Gott. Timo, Boxfight. Kann ich nicht. Ja. Am liebsten auch hier, ne? Oh, der Timo is wieder da, na, du verpiss dich gleich. Hau ab. Sorry, ich hab nimmer reden kennt. Kein Bock auf Bau. Der 27er. Ja, meins is auch so viel besser. Also, kein Mensch der Welt kann mir erzählen, dass der nicht scheiße ist. Ah, wie viel magst du noch schlucken? Danke. Edit heut, du Drecks. Mann, ja, ich bin grad so, irgendwie laggt bei mir die Map ein wenig, kann das sein? Ja, bei mir laggt grad alles. Oh, ich kann flüssigen Night machen. Ach Mann. Ja, steck dein Mikro in die Waschmaschine rein. John Wick Waffen als MP. Ja, ich mag John Wick voll gern. Ja. Ja, sehr klar, ich bin wieder von der Seite angegriffen. Ich hab die gar nicht angegriffen, aber gut. Nein, eh nicht. Nein, ich hätt ihn fast noch mitgenommen, in den Tod. Nein, das sind FPS. Die laggen. Scheiße, ich bin Metz mehr. So. Mann, ich hab kein Metz und der hat wieder Spaß. Dann tanzt er. Jetzt hab ich mal einen gescheiten Loot. Ja, genau, steht aa noch einer. Digga. Ach, Mann. Oh mein Gott, Robin, Alter. Digga, du hast ja jeden Schuss drauf gehabt. Guck mich einfach in der Phone um, Digga. Hauptsache, du kriegst nicht den Kill. Oh, schon wieder Zahnfick. Segler, ich krieg wieder Gate-Hack. Ich krieg wieder John Wick Waffen. Was habt ihr denn jetzt? Oh, als Nahkampf. Ja, Mann, ja. Ja, keine Ahnung. Sondern wer losst denn da en Fisch links an mir fighten? Zwo Fisch und e SAS. Ja, Leit. Jetzt, Leute, richtig Scheiße. Bitte mag nicht von alle angegriffen werden. Ja, genau, er ist wieder bei mir. Mann. Ja. GG. Tac und MP, ach Mann. Mann, ich möcht unbedingt die, wie heißt denn? Stoßsoße. Gibt's den, den Mode? Nein, eben nicht. Ja, dann spiel mal Tilted Zone Wars. Nein, das Tilted Zone. Ja, Laser! Lass mich einfach alle in Ruhe auf. Lass halt mich dann in Ruhe. Er sagt, ich soll ihn in Ruhe lassen und dann geht er auf mich. Mann, Zone. Das liegt an dir, weil bei uns laggt's, glaub ich, bei keinem. Grad nicht. Ich renn auf die Zone hinten rein, Alter. Segler, er hat wieder SAS. Ich glaub, es brennt wie Ehrenmann. Ja, genau. Vor allem das Metall ist von dir, aber. Ja, Digga. Ich weiß, dass mein Metall von mir ist. Ja, für überall wieder, genau. Was ist das denn für ein Bot? Der hat ja gar nicht gebaut. Ach, was möchtest du jetzt? Wirklich? Ja, low, weil ich von alle Seiten angegriffen werd immer. Ja, so geht's mir auch. Einer war hinter mir, war in der Zone und dann lasert mich der andere weg. Der kann hier gar nicht bauen. Ich bin tot, kann nix tun. Der Preis. Oh mein Gott. Und dann wollen die kleinen Kinder bei dir aufs Maul bekommen. Aber ich nicht so, aufs Maul, wenn er mir in der Zone lasert. Ja, was soll ich denn da? Ich hab noch 10 HP gehabt. Dann lacht er. Er lacht, weil er mich mit 10 HP gekillt hat. Tut mir leid, falscher Emote, aber. Er lacht, weil er mich mit 10 HP gekillt hat. Und da hat er sogar so lang gebraucht, dass Sag doch, dieser Spast. Wenn er One-on-One mag, dann soll er eben machen. Magst du One-on-One? Oh, der baut doch gar nicht, der Bot! Mei, der baut doch gar nicht, der Bot! Ich hab's auch. Das ist die erste wieder. So schlecht ist die gar nicht, also ich hab sie ein wenig ausprobiert. Jetzt chill mal ein wenig, Timo. Bei mir ist nix nachgelaufen. Oh, spray mich wieder weg, Mann. Nein. Ich schieß die ganze Zeit nicht los. Die möchten mich nur ermorden. Dann lacht er wieder. Ja, Segler, jetzt steht er bei mir hinter mir. Jetzt fühle ich mich in Orange Justice, denn Ja, denk's mir. Ich denk mir, sie. Oh, der Bot baut gar nicht. Der Bot baut nicht. Digga, also ich check es nicht, warum man so. Alter. Ja, du hast es auch gleich gesagt und ich hab auch mal 1 Sekunde nicht gebaut. Und dann reden wir mir mal etwas sagen. Boah, zeig mich alle, aber wie von zwei, jetzt von zwei Seiten gesprayt worden. Ist der low? Ja, dann sprayt mich der andere wieder weg. Genau. Robin, wir wissen es beide, dass du mich noch verlieren lässt, ne? Das ist Wheezy, ist der Typ da, oder? Der, wo die ganze Zeit abfuckt. Oh, Robin, warte noch. Was macht der? Der gönnt sich den Fisch nicht, dass er 50 HP kriegt, sondern, ach du Scheiße. Oh, Edits, oh, deine Edits. Oh. Oh, wo sind die Edits? Sind da schon wieder Fisch? Der Tiemens. Schau dir mal die schon wieder. 12. Ja, ist er ja auch, Alter. Vom Kopf und von der Stimme her. Vom Kopf, da bist du nicht einmal geboren, so dumm wie du bist. Okay. Willst du sowas in Real Life von mir sagen? Du willst nicht die Fresse aufbekommen, Digga. Was möchtest du, Preis? Was ich möchte, Digga, ich lass es. Ich fang nicht an, mit Neunjährigen zu diskutieren, Alter. Ja, eher der Kindergartenkind. Ich glaub, das wär für alle Parteien besser, würde ich nicht in Real Life sein. Wie kann man mit 9 Jahren so drauf sein? Maximal 9, Alter. Hört sich ja an, als würde er 5 Minuten aus seiner Mutter kommen, Alter. Ja, und du bist noch nicht einmal im Bauch von deiner Mutter. Wenn ich jetzt mehr im Bauch oder so. Jo, stabile Aussage, Digga. Ja, also kein großer Altersunterschied zwischen dir, ne? Wie gesagt, für was brauchst du beleidigen, Alter? Stehst du vor mir in Real Life, ich werd dir so auf die Fresse hauen, Digga, dann willst du nichts mehr wissen, Alter. Oh. Da hab ich direkt Angst. Ja. Kannst du froh haben, dass wir nur am Zocken sind, Digga. Mama, bitte. Stark wärst du. Warte, Robin. Ich glaub, das geht jetzt ineinander. Ne. Stark. Ja. Ja. Genau, Luna, mach bitte die Türe zu. Weil ich ein kleiner Spasti bin, der sich nicht selbst bewegen kann. Eli, Eli, ich bin hinter dir. Robin, wo bist du? Der ist neben mir. Ah, guck mal, hier ist ja dieser kleine Vollplepp. Wie, ernsthaft jetzt? Ja. Hey. Robin ja auch, ja. Ich schieß den da. Bleib da, geh weg. Ah, das bist du. Eli, wo bist du? Bin ganz unten mit Metall. Ja, schade. Schee is er geloffen, gell? Wir sind beide unten. Knall mir ab. Scheiße, mein Fernseher schaltet sich aus. Digga, mein ganzes Headset is in mein scheiß Stuhl entwickelt. Jo, vielleicht wieder. Alter. Also, das ist peinlich. Erstmal wechsel auf die Waffe. Was machst du? Ja, ja. Eli, Eli, bitte. Bitte. Warte, Robin, ich bin. Ja, ja, komm mal. Ey, Alter, so FPS doch, Alter, was haben die denn gemacht? Oh, Hauptsache er tanzt. Oh, Alter, das ist peinlich. Ja, da. Oh, das warst du. Warum kann man es nicht einstellen, dass die FPS noch angezeigt werden? Das ist ein Scheiß. Ja, gönn dir. Die laggt wirklich, die Map, bei mir laggt die aa. Ja, bei mir. Diese Greasy Map hat aber noch mehr gelaggt. Ja, ja, die hat noch mehr gelaggt. Oh, der is nice, da bin ich dabei. Ja, laggt. Ja, ja, da laggt das Maximalste. Oh. Mit dem Fortnite. Warte, ja, Tilted Zone was aa net da. Stark. Die Map is gesperrt. Bei der Kommunikation kann es einen empfehlen. Die haben jetzt Tilted Zone was. Jetzt Tilted Zone was schon aa net jointed. Da, ganz am Eck. Da. Noch net starten. Warten, wir müssen auf die anderen warten. So, dann nicht führen. FPS hab ich full. Ping hab ich aber en 20er. Ach du Scheiße. In der FPS werden mir nicht mehr angezeigt. Han alle drin? Ich glaub schon, ich brauch aa mehr FPS. Auf der PS hat man net mehr als 60. Wie viel PS hat en PS5 oft? PS, net PS, FPS. Oh, ich hab en Storchstoß. Aber Tag und Storchstoß, da stimmt ebbes net. Bringt nix. Na, ich geh jetzt nimmer aua. Oh, epische Chest. Oh, wow, wow, wow. Ja. Ah, das tut direkt in die Augen weh. Was? Das ist da gelaggt. Bei mir laggt's halt null, aber gut. Ach du Scheiße, ja, ich spiel die Runde noch fertig, dann geh ich noch mehr uns und eine. Wir han zu fünft. Ich hab noch Spielmotor. Keine Ahnung, ich möcht noch Creative spielen. Ja, sie kicken mich. Ja, hat mich gekickt. Und das Gute ist, er wird nicht nur in-game gekickt, sondern ist auch aus der Party. Ciao, ciao. Er spielt mit der annern. Is ja klar. Lächerlich. Hallo, Hutti. Hast du ein Headset? Wart mal, egal, wenn du so bist, weil mein Handy ist immer ein wenig blöd. Warum? Hä, was hast du Vollgas gestellt? Warum? Das bringt doch null. Was hat er da her eingestellt? Ach so, hast du das weng eingeschaltet gehabt? War der bei dir? Aha. Ja, mal, der mag kein Fortnite mehr spielen. Und geht's jetzt besser, oder? Ich mach grad en Stream, kannst du nochmal anschauen. Ja. Wirklich? Kannst du mal meinen Stream anschauen? Warum kann ich dir nicht zuschauen? Wie lang brauchst denn du noch? Wann bist denn heraus? Wann bist denn heraus? Wann bist gestorben? Bist du? Ja, ich hab mir jetzt übrigens eine neue Steuerung in meinen Controller eingeführt. Hä? Was? Was hat er denn dir eingestellt? Dass man jetzt, wenn man auf den linken, beim Controller, der Knüppel da, wenn man auf den linken, meine Spitzhacke und editieren kann man halt jetzt viel schneller. Mit was editierst du? Mit Kreis, mit rotem Kreis editiere ich. Aha. Mach mal du oder kreativ? Du. Also ich tu Spitzhacke mit Dreieck und editiere mit L2, mit L3. Hab ich vorher auch, aber das ist damals die Pro-Einstellung, oder? Na, selber eingestellt. Damals die Pro. Aber Atzi, du, ist es normal, dass manchmal aus einer ganz normalen Chest einfach ein Rocket Launcher rauskommt? Ja, wenn du viel Glück hast. Bei mir ist es nämlich schon zweimal hintereinander jetzt passiert. Zweimal ein goldener Rocket Launcher aus einer normalen Chest. Und dann einmal so ein AR, also nicht ein AR, aber halt ein Ding, AK. Aber die hat irgendwie so eine Weiterleitung. SkyScar. SkyScar. Genau, SkyScar. Ja, die is OP. Magst zu der hiegehen? Komm, geh mal hier. Da gibt's die guten, die SkyScar. Die mag ich. Komm, holen wir's uns. Weil die schießt nochmal schneller als goldene Scar. Ich land Teilspitzen. Digga, mein 413 Level brennt. Ja, ja, weil du über 100 bist. Echt, brennt das doch, ne? Ja. Okay, ich geh gleich. Umkleidekabine. Ja, da kannst dich gleich als Ghost-Handlanger verkleiden. Ja, awwer dann hast du kee Waffe. Bringt aa net so viel. Ja, awwer Bei mir is Skye. Mann, ich bin hie, weil die so alles trifft. Hutti, komm. Komm, Hutti. Nee. Net do, ja? Jetzt duck di hie, duck di hie. Und tu Mitte. Da is einer, da is ein Gegner. Ja, ja, hol mich. Scheiß noch, scheiß noch. Ah, Hutti. Ja, Mann, du bist besser mit den Einstellungen. Ja, ich hab mich jetzt ein bissel dran gewöhnt. Und ich hab mir die Hand verstaucht und ich denk, das kann ich noch nicht gut. Oder wie einfach gecrasht. Ja. Mit meiner selber rasierten Frisur. Oh yeah. Schaut irgendwie komisch aus, gell? Mhm. Eigentlich wollt ich ja gar net. Ich wollt ja nur die Hoor, die wo über die Ohren übergestanden han, wollt ich eigentlich nur da wegrasieren. Und dann hab ich aus versehentlich alles wegrasiert. Gehen wir noch mehr auf die Show? Mhm. Ich geh dann beim Hai da her. Die fallen noch. 50. Roller Donuts. Ich geh wieder auf die Highspitzen da vorn drauf. Gängen zwo Leit mit. Oder na, vier, glaub ich, gängen mit, ja. Vier, drei, so ebbes. Kann ich da net helfen. Ja. Ja, grad oben. Komm. Mann, Hutti! Ja, versuch einmal, dass du net gleich am Anfang stirbst. Hätt ich dir net helfen braucht, wär ich aa noch net hie. widder uff den Hai oder gehn mer woanners hie? Gehn mer nochmol hie. Ich glaab, das möcht ich nochmol widder. Un jetzt versuch, dass du überlebst, dass mer die Waffen kriegen. Magst du Scar? Weil dann nemm ich en Grappler. Scheiße, bin ich tief. Bitte, Team, bitte schau, dass du net gleich am Anfang stirbst. Bei mir is widder Sky. Verdammte Kacke! Ich hass des! Uff emol steht's widder vor mir. Komm uffa, komm uffa. Ich hab Bandys für di, awwer komm. Bau di eina, bau di eina. Ich bin fast tot. Hallo? Hilf mer! Bau di halt uffa! 30, 28, 26, 24, 20. Geh halt weg, weil die Kamera sieht. Ach Mann, ja genau. Ja, gehn mer woanners hie. Es lohnt e wenig. Gehn mer mol in Risky. Na. Wo dann? Agency. Digga, ich hab mein Midas-Gold gewonnen. Ich weiß wo, also ich geh da her. Weil da ist jetzt gut, warte. Also, kannst du woanders hingehen, aber ich bin da noch. Warum gehst du jetzt da hin? Weißt du, der geile Chest mit der Bonbon. Na, wenn's musst. So, jetzt los, dass ich schon wieder alloa da fighten muss, weil du wieder woanders hiegehen musst. Bei mir gibt's koa gute Waffen, bei mir gibt's nur Drum Gun, a goldene. Bei dir gibt's so drei Chests, du mixt mit drei Chests. Ja, ich hab schon zwoa Biggies. Brauch ich net. Ich hab Drum Gun gleich. Ja, genau, er trifft schon wieder alles, der Scheißbot. Na, weil wenn's du mal kommst, bin ich eh schon lang tot, bis dass du mal kommst. Na, ich hol dich eh nimmer hinterher, wenn's du stirbst. Mann, ich bin eh schon tot, bis dass du mal kommst. Nein, jetzt geh ich alloa. Dann geh halt raus, dass ich Hallo, kannst mich do einladen? Ja, kann ich. Ja, dann mach mal. Digga. Digga. Loss mich halt ei, du Wichser! Oh, heut nochmol, du Wichser. Mann, schick mol die Einladung, was is denn das so schwer, Mann? Geht doch. Timo, ich komm net ei. Es buggt, das zeigt mir die ganze Zeit Fehlercode. Das is kacke. Warte, ich bin schon drüben. 14 Kohle. Wie ich mein Tablet nach einem Tag behandle. Wie ich mein Tablet nach einer Woche behandle. Wie ich mein Tablet nach einem Jahr behandle. Wie ich mein Tablet nach 5 Jahren behandle. Wie ich mein Tablet nach einem You've got those big blue eyes, drive me crazy, make me fantasize about you, baby. And you smell so sweet, like fresh picked daisies. You've got those Ich versuche jetzt der Flasche den Kopf abzuhauen und mal gucken, ob das klappt. Nochmal. Ekelhaft. Ich versuche jetzt der Flasche den Kopf abzuhauen und mal gucken, ob das klappt. Written, I have corona. And you have corona. Written. Ey, ich würd lügen, würd ich sagen, dass da gar nichts ist. Vielleicht nicht Liebe, aber irgendetwas anderes. Und ey, ich würd lügen, würd ich sagen, dass da gar nichts ist. Vielleicht nicht Liebe, aber irgendetwas anderes. Und ich würd, ey. Ui, Elian, was ist das? I wanna lay with you. Jacquees, come do what it do. So, Leute, für die nächste. I wanna lay with you. Jacquees, come do what it do. So, Leute, für den nächsten Lifehack braucht ihr Streichhölzer und das ist so eine kleine Wette, die ich gesehen habe auf TikTok, wo genau so aufgebaut ist wie hier. Und das Ziel ist es, diese 2-Euro-Münze rauszuholen, ohne dass die Streichhölzer umkippen. Mario, wie wäre das möglich? Wie kann man das machen? Hast du eine Idee? Ey, ganz ehrlich, gar keine Ahnung. Leute, die Lösung ist so genial. Ihr könnt da wirklich wetten mit euren Freunden um Getränk, um was ihr wollt. Also ist komplett euch überlassen. Ihr werdet immer gewinnen, weil darauf kommt keiner. Was ihr machen müsst, um die Wette dann zu gewinnen, ist ganz einfach. Ihr nehmt ein Streichholz raus, ein anderes, zündet es jetzt an. Und jetzt müsst ihr einfach das Streichholz hier, die zwei Streichhölzer hier anzünden, Leute. Und jetzt schaut mal, was jetzt passiert. Jetzt gleich schmelzen hier oben am Kopf die Streichhölzer zusammen. Und wenn die zusammengeschmolzen sind, dann könnt ihr jetzt ohne Probleme, könnt ihr jetzt die Münze hier rausholen, könnt das Ganze auspusten und somit habt ihr die Wette gewonnen. So Leute, für den nächsten Lifehack braucht ihr Streichhölzer. Okay, okay, kleiner Test, ob deine Freunde die Videos, die du ihnen schickst, immer bis zum Ende schauen. Wenn sie das Hallo, ihr Menschen. Oder wie es unsere türkischen Mit... Nice to, nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Gonna show you. Egomaniac, savage, psychopath, yeah, I'm gonna show, gonna show you. Gonna show you. Egomaniac, savage, psychopath, yeah, I'm gonna show, gonna show you. Egomaniac, savage. Lächerlich. Ja, warum spielst du jetzt noch nei Runden? Ja, geh halt mal rein. Ja, ja. Ja, was soll ich denn da, wenn ich nicht eindrücke, wenn so die ganze Zeit ein Fehlercode anzeigt? Da musst du so lange, bis du sie hast. Ach Mann, Digga. Fehlercode. Oh Mann. Dann losst's mir halt einer. Aral-Tankstelle sein, in Nähe vom Hauptbahnhof? Aral-Tankstelle, ja, die ist. Ui. Who's watching? Who's watching me? Who's watching? I always feel like somebody's watching me. Who's watching? Ja, hallo? Hallo. Ja, hallo? Hallo. Sometimes you gotta stay in, welcome to my house. Baby, take control. Well, now they know. Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset, babe. Well, now. Ready, babe? Yeah. My heart went. My heart just got stuck between these. My got stuck in between these. Ready, babe? Yeah. Dann. Eins. Okay, mach beide Beine um die Stange. Mach das Bein hinter das Knie. Mach den Fuß um die Stange rum und geh nach unten. eins. Okay, mach beide Beine um die Stange. Mach das Bein hinter das Knie. Mach den Fuß um die Stange rum. Und geh nach unten. Tutorial, und zwar wie wir ein Wheelie aus dem Stand machen. Dann macht ihr erstmal das Fahrrad. Müsst ihr natürlich gucken, je nachdem, ne, rechtes oder linkes Bein. Arme durchstrecken. Ich ziehe mal beide Bremsen, also hinten sowieso, ist klar. Macht ihr den Fuß ran, gerade stehen. Fahrrad ruhig an den Arsch ran. Und einfach Tutorial, und zwar wie wir ein Wheelie aus dem Stand machen. Ei, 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 nigga, ei. Hier kommt eine Angewohnheit, die ihr mit Sicherheit schon von meinem Freund kennt. Nicht wahr? Er sagt nur so, der Preis, das ist so Spaß und dann spielt er mit den Preisen. Wo man nicht versteht. Er sagt nur so, der Preis, das ist so Spaß und dann spielt er mit den Preisen. Wo man nicht versteht. Wennst mir mol einladen darfst, weil so geht's nicht. Wie soll ich dann reingehen, wennst du nicht einladst?